Lufthansa heißt Sie herzlich hier in München willkommen, meine Damen und Herren. Wir bitten Sie, Ihren Sitzgurt noch so lange geschlossen zu halten, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben. Im Namen von Kapitän Meyer und der gesamten Besatzung danken wir, dass Sie heute unsere Gäste auf diesem Lufthansa Starlines-Flug. Auch würden wir uns freuen, Sie bald wieder bei uns an Bord begrüßen zu dürfen. Wir wünschen Ihnen noch einen entspannten Sonntagabend, später dann eine erfolgreiche Woche. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Munich Airport, ladies and gentlemen.